Ja, was machst denn du? Ja, Urlaub planen. Ah, wieder Italien, ha? Na, diesmal macht ma wirklich Urlaub daheim. Bist du da sicher? Letztes Jahr hast du's ja auch nochmal anders überlegt, ha? Dies Jahr net. Du weißt aber schon, gell, wenn mir en Urlaub daheim machen, dass ich da einiges unternehmen möcht. Alles vorbereitet. Sicher? Kunst, Kultur, Shoppen, Berge. Alles schon geplant. Ha, da bin ich aber jetzt einmal gespannt, was wir bei Kunst machen. Eine Brauereiführung, weil die zeigen uns nämlich eine ganze Kunst des Bierbrauens. Ist schon gebucht und ist fei hochinteressant. Und Kultur? Brauereiführung. Die züchten da ihre eigene Hefekultur. Jetzt bin ich aber mal neugierig, wo du mit mir zum Shoppen hingehst. Ja, im Brauerei-Fanshop natürlich. Und Berge? Möchtest du sagen, dass wir jetzt anschließend den Dötzenkopf aufigehen, oder was? Na, Kanapee, Ostwand. Das wär der Urlaub nach meinem Geschmack. Nach deinem. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Glückalte Landbrauerei Schönram.